Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum MSI. Wir sind Kelatos Informatiker, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein MSI-Ventilator komische Geräusche macht, kann das auf einen Defekt oder Verschmutzung hinweisen. Diese Geräusche entstehen oft durch abgenutzte Lager oder Schmutz, der sich im Ventilator ansammelt. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, kann es zu Überhitzung und möglicherweise zu schwerwiegenden Schäden an deinem Gerät führen. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, ein antistatisches Handband, eventuell einen Pinsel zur Reinigung und neue Ventilatoren, die mit deinem MSI kompatibel sind. Beginne damit, das Gerät auszuschalten und den Netzstecker zu ziehen. Drehe das MSI um und entferne die Schrauben auf der Rückseite mit dem Kreuzschlitzschraubendreher. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort aufzubewahren. Hebe vorsichtig die Abdeckung ab, um Zugang zu den internen Komponenten zu erhalten. Suche den Ventilator, der die Geräusche verursacht. Du kannst ihn leicht erkennen, da er sich in der Nähe des Kühlkörpers befindet. Prüfe, ob die Blätter des Ventilators beschädigt sind oder ob sich Staub ansammelt. Um den Ventilator zu entfernen, trenne die Kabel vorsichtig ab und löse die Schrauben, die ihn am Gehäuse befestigen. Achte darauf, die Schrauben nicht zu verlieren. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Setze den neuen Ventilator an die gleiche Stelle, befestige ihn mit den Schrauben und schließe die Kabel wieder an. Achte darauf, dass alles fest sitzt, aber übertreibe es nicht, um keine Komponenten zu beschädigen. Wenn alles wieder zusammengebaut ist, setze die Abdeckung zurück auf und schraube sie fest. Überprüfe, ob der Ventilator nun ohne Geräusche läuft, indem du das Gerät einschaltest. Um zu verhindern, dass dein Ventilator in Zukunft wieder komische Geräusche macht, solltest du regelmäßig Staub und Schmutz von den Lüftern reinigen und sicherstellen, dass die Belüftung deines Geräts nicht blockiert ist. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.